Hier ein gängiger Fehler, die ABS-Hydraulikpumpe bei einem Seribiza 6L Baujahr 2004. ABS-Lampe leuchtete dauerhaft, Fehlercode wurde ausgelesen, angezeigt hat er ABS-Hydraulikpumpe. So, erster Schritt, wir prüfen die Sicherung. Und zwar nicht die normalen im Sicherungskasten, sondern oberhalb der Batterie die Flachsicherung, auch genannt die Vorsicherung. Hier haben wir die 40 Ampere Flachsicherung und wie wir sehen können, ist diese auch defekt. Das Ganze verdeutliche ich hier mal mit einem Schraubenzieher. Wenn man das Ganze dann nach oben drückt, sieht man die Bruchstelle und auch wie sich das Blättchen voneinander trennt. Somit ist die Sicherung defekt und nicht mehr aktiv, sage ich mal. Hier haben wir die Hydraulikpumpe bzw. die komplette ABS-Einheit. Diese kostet neu 58 Euro plus Steuer. Somit wäre das doof, wenn die wirklich kaputt wäre. Hier war es nur die Sicherung. Bei VW kostet diese im normalen VK 2 Euro und ein paar verquetschte. Im Zubehörhandel bekommt man diese für 50 Cent. Somit einfach nicht gleich schocken lassen von den Werkstätten, wenn sie sagen, Hydraulikpumpe defekt, oh, das wird teuer. Einfach mal von alleine die Sicherung prüfen und wirklich in den meisten Fällen ist es so. Wenn ihr es googelt, werdet ihr auch noch weitere Beispiele sehen. In diesem Fall war es sehr günstig, 2 Euro und das Ding war erledigt. Ich wünsche euch auch weiterhin viel Erfolg beim Schrauben. Macht's gut. Ciao.